muss ich bezahlen. Nach einem Wochenende in Mailand stehen Alfred und Doris sonntagmorgens zum Auschecken an der Rezeption. Eine unangenehme Sache muss noch geklärt werden. Als Alfred sich nämlich zum Abschluss des gestrigen Abends aus der Minibar bediente, stellte sich heraus, dass eines der Whiskyfläschchen wohl von einem trickreichen früheren Gast geleert und danach mit Bier wieder aufgefüllt worden war. Alfred selbst bemerkte die Mogelpackung erst, als er schon einen Schluck getrunken hatte. Mit besagtem, halbleerem Fläschchen in der Hand steht er nun da und versucht, die Situation zu erklären. Ja, was heißt denn Uffüll auf Englisch? Fill auf? Someone filled off the bottle with beer? Kann man das so sagen? Sag am besten gar nichts, am Ende müssen wir es doch bezahlen. Ich bezahle doch nichts, wo ich nicht getrunken habe. Ich verklicke das dem jetzt, dass da irgendein Schlaumeier das Whiskyfläschchen getrunken und mit Bier aufgefüllt hat. Aber was mussten das auch aufmachen? Ich hab Durst. Hello, hello, good morning. Ah, buongiorno, signora. You leave us today? Yes. Ah, everything was all right? You had a nice day in Milano? Alles gut? Yes, yes, everything was wonderful. Not everything. Also, es ist so, dass... Also, wie wir gestern in Hamm gekommen sind, wollte ich noch einen Kratzer trinken. I wanted to... Du jetzt das Fläschchen weg, das kapiert der eh nicht. Ich bezahl's jetzt einfach. Allora, did you take anything from the minibar? My husband... Drei Schnaps. I pay drei Schnaps from the minibar, but I pay not the whole minibar. What he wants to say is... not pay? Warum not? Muss bezahlen, Minibar. Bagare. Ja, mir bezahle, ja, mir pay, aber... Look, Signore, look. I pay drei Bottles, drei Schnaps. I drink drei Schnaps yesterday. But I pay not one other Schnaps. Because in one bottle war kein Schnaps, but Bier. Drei Schnaps waren okay, but in the vierten Bottle was Bier. Mi dispiace, ma non capisco. Nehme vier Flaschen aus Minibar, muss bezahlen vier Flaschen aus Minibar. Dove il problema? Ach Gott, Alfred, lass es. Ich bezahl's. Look, Signore, das hat einer ausgetauscht. Die Flüssigkeit. It stands whisky drauf, but it is beer in the bottle. Look, you can see. Da ist Schaum drauf. Oh, Alfred, mir sollte vielleicht doch mal so einen Englischkurs machen an der VHS zum Auffrischen. You open the bottle, muss er auch bezahlen. The bottle was already open. It was not whisky drin, it was beer. It's an old trick. It's an old trick. Someone drinks the whiskey and fills it with beer off. With beer off, yes. Yes. Yes, everybody can say that. No, muss bezahlen. Oh, Alfred, bezahl's halt, er kapiert's doch eh nicht. Hey, ich fass es nicht. Ich bezahl doch kein Whisky, wo gar keiner war. Guck doch mal da rein in die Flasche. Da weißt du nicht, if it's Urin oder Bier. Jedenfalls war das kein Whisky. Look doch mal, da ist Schaum drauf. Whisky looks another aus. Nicht aufregen. Nicht aufregen, Alfred. See. But muss bezahlen anyway. I'm sorry. You open the bottle, muss bezahlen. Was kosten die Bottle? Quanto cuesta la botella? Wir bezahlen überhaupt nichts. Wahrscheinlich hat er selber die Flasche wieder aufgefüllt. So kann man sein Gäste auch abzocken, du. Yourself fill the bottle auf, oder? Alfred, ich bezahle das jetzt und wir gehen. Und dort dafür stehen ihr dreckige Mautautobahnen ab. Your dirty Mautcar trains. Alfred, Kalle, ich bezahle das jetzt richtig nicht so auf. So Fläschchen kostet doch nur, was kostet dieses Bottle of Whisky?
Das war kein Whisky, da war Bier drin. Mit Schaum drauf. Das ist doch alles Verarschung. Du wirfst denen noch freiwillig unser Geld in die Rache. She's so blöd and wirfst you our money in the mouth. Eine Flasche Whisky, er muss bezahlen 5 Euro. 5 Euro. Und there was not einmal Whisky drin. Komm, wir gehen jetzt. So macht man halt seine Erfahrungen. Tutte Somato, 4 Whisky mache 20 Euro. Ich bezahl's jetzt, dass Ruhe ist. Wir können ja froh sein, dass du dann auch noch die Champagnerflasche aufgemacht hast. So, arrivederci. Arrivederci, Signora. Grazie. Kommen Sie gut nach Hause. Ja, ja. Tschüss. Ah, what da? Wenn der mir noch einmal über den Weg schläft, dann ist die Wutz im Garten. Have you heard, Signore? Dann ist der Pick in the Garden.